Die Docks sind sauber, keine IBG-Einheiten in Sicht. Der Großteil unserer Flotte ist nach dem Angriff der IBG unversehrt. Unsere Flugzeugträger und Schlachtschiffe warten auf Ihre Befehle. Wir haben die Docks gesichert, General. Jetzt müssen wir sie halten, damit unsere Versorgungslaster vorrücken können. Wir müssen diese Position mit unseren Truppen halten, bis unsere Bulldozer eintreffen. Okay, sie sagt, verteidigen Sie die Docks. Un genau des mache mer. Oh, schau her. Ein Bohrturm und eine Werkstatt. Zudem ein Nachschublager. Ja, wart einmal. Des kann ma sogar besitzen, sagt das. Her damit. Des is mal net verkehrt. Vermeide zivile Verluste. Zivile Verluste. Kein Problem, Baby. Ein Bunker, schön. Eine Schlachtschiffattacke, jawohl. Bombardieren. Auf geht's, Burm. Zweimal bitte. Dann is des Ding weggert. Weg, des is a Bunker weniger. Scheiße, noch einer. LKW 1 von 10 ist eingetroffen. Was sagt der? Der da, ha? Versorgungslaster. Du, der da. Un des da hinten gehört mir, jawohl. Nehme neue Position ein. Befürchte, die Mission wird net ganz so einfach wie die erste, gell? Da müssen mer auf Zack sein. Wir müssen das Lagerhaus einnehmen, ohne dabei die Sicherheit der Docks zu gefährden. Des is des Lagerhaus. Dann den See da. Feuer frei. Jawohl, sagt das. Die meisten sind geflogen. Aber der Panzer kommt. Los geht's. Ich glaub, der is sauer. Nehme neue Position ein. Ich glaub, der is mehr als sauer. Aber den hau ich die Hucke gleich voll. Entsatztruppen sind unterwegs, General. Was sagt sie? LKW 3 von 10. Wird schon. Da is er schon, sag das. Dieser Pappenheimer. Oh, schön, Bunker. Jagen den Panzer in die Luft. Spezialeinheit bereit. Einsatzbereit. Die tun mer mal besitzen. Wow, schön. Da haben mer Ressourcen. Die sammel ich gleich mal ein, gell? Wenn schon so großzügig sind. Oh, die da hinten sind schwer verletzt, schön. Ich befürchte, die machen nimmer lang. Scheiße, noch a Bunker. Entsatztruppen sind unterwegs, General. Deckung, Kumpel. Okay, der Bunker is weggert. Aufklärungsdrohne, jawohl. Oh Gott, da kommen Panzer. Befürchte, das wird heikel, ha? Einheit verloren. Wir ziehen uns zurück. Sir, in der Nähe des Lagerhauses sind IBG-Einheiten. Wir müssen sie vernichten. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Einheit verloren. Dann tun mer gleich mal den Paladin gönnen. Jetzt brauch ich grad noch so en Bulldozer, gell? Zum Bauen. Entsatztruppen sind unterwegs, General. Oh Gott, was ist da los? Ein Raketensturm, ha? Raketenbuggy. Der kann sich gleich mal schleichen. Ja, was ist denn das da? Bombardieren. Alles weghauen, was geht, gell? Einheit verloren. Da hinten auch noch. Oh Gott, steckt das. Die greifen ja relativ lässig an, gell, die Herrschaften. Die haben da irgendwo eine Basis. Ich muss weiter zurückbleiben. Jetzt wenn ich. Warte mal. Jetzt wenn ich das da besitze. Entsatztruppen sind unterwegs, General. Los geht's. Mit den Raketenboots. Das meine ich schon nie. Buam, beeilt euch. So, meine bringen sie euch um. Sie kommen gleich wieder. Wow, schön. Geil. Brauchen Sie Unterstützung? Jetzt hab ich immerhin zwei Hubschrauber. Luftunterstützung unterwegs. Das ist schon mal Gold wert. Gute Arbeit. Alle LKWs haben die Docks erreicht. Eskortieren wir sie in die Stadt. Das heißt, ich werde erstmal speichern. Jawohl, sagt das. Geht schon weiter. Da sind schon die Hunde. Jetzt werden meine Hubschrauber da hergängen, ha? Ich hoffe, sie haben keine Luftabwehrwaffen, die Herrschaften. Eskortieren Sie den Konvoi zum Lagerhaus. Ja, das auch noch. Ja, scheiße. Ja, können die Neger losfahren, ha? Da hinten kommen, seht das? Die Hunde. Die Versorgungslaster werden angegriffen. Ja, schön. Haben wir gleich. Okay, der Spuk ist vorbei. Und sie kommen dafür, oder wie? Schaut zumindest so aus. Da haben wir Scharfschützen, seht das? Ja, aber da hinten, der soll mir aufpassen. Unser Bulldozer ist da, Sir. Errichten Sie einen Stützpunkt. Der Bulldozer. Die IBG bereitet schon die nächste Angriffswelle vor. Wo ist der Bulldozer? So, jetzt das Gerüst. Okay, Kumpel, schick die. Sie kommen gleich wieder. Die zieht mir allerdings zurück, gell? Ich höre, Sir. Großartig, Sir. Die Bürger der Stadt danken Ihnen für die Hilfslieferungen. Jetzt müssen wir nur noch die IBG zurückschlagen. Zerstören Sie ihren Hauptstützpunkt über der Stadt, dann haben wir unsere Ruhe. Ja, warte mal, Baby. So schnell bin ich nicht. Brauchen Sie Unterstützung? Jetzt muss ich erst mal aufbauen. Bevor ich irgendwas angreife. Ja, gehört das nicht dazu, ha? Warte mal. In Gruppe 1. Alles gesehen. Ich habe alles gesehen. Der Kommandoboot, der geht in Deckung. Ja, wo ist denn die Basis? Das ist die Basis, ha? Schaut nimmer so aus. Wahrscheinlich weiter hinten, ha? Ich muss nämlich dringend die Waffenfabrik zerstören von denen. Das is wichtig. Oder sind die da hinten, ha? Ich glaab, da hinten sind irgendwo. Wahrscheinlich da erinnert. Wer stört? Ich bleibe anonym. Ja, sag mal. Könnt ihr euch darum kümmern, ha? Das. Einmal aufpassen, bitte. Jetzt warte mal. Feuer frei. Ich schutte nur, gell? Sonst sind beschäftigt. Ja, da haben uns die Terroristen schon fleißig attackiert. Das wird allerdings in der nächsten Folge noch schlimmer. Zudem werden wir die feindliche Basis suchen und vernichten. Bis dann und Servus.